ihn da hoch, auf die Spitze und halt ihn am Leben. Bring es zu Ende, Eva. Hier, eine hungrige Klinge. Jetzt kommt der Drache und bereitet sich sein liebstes Mahl zu. Den Blutaar. Eva, wird das... Die Geburt eines Blutaars ist ein ehrwürdiger Anblick, mein Freund. Erst schneide ich dich entlang der Wirbelsäule auf. Der alten Helden. Der Blutaar bedeutet Eva überhaupt nichts. Er tut das nur, weil er andere gerne leiden sieht. Jetzt ziehe ich das Fleisch ab. Jeder Brauch überdauert seine wahre Bedeutung. Bald weiß niemand mehr, warum dieser Mann starb. Aber wie er starb, ist ein Lied für die Ewigkeit. Mit der Zeit verwischt die Grenze zwischen Gut und Böse. Aber Ruhm ist unvergänglich. In dieser Tat liegt nichts Ruhmreiches. Das Leben ist nicht schön. Es ist ein blutiger Kampf. Die Lunge tritt hervor und wir breiten sie aus wie Flügel. Ganz Mercia kann ihn jetzt sehen. Ich hab genug davon. Wir sind noch nicht fertig. Diese Saga, die wir zusammen geschrieben haben, braucht ein Ende. Hier und jetzt. Es ist vorbei, Eva. Ich bin fertig mit diesem Ort. Ein Kampf auf den Tod. Nur du und ich. Wenn ich gewinne, bin ich der größte Wikinger, der je gelebt hat. Wenn nicht... Hast du eine große Geschichte zu erzählen? Du bist schlachttrunken, Eva. Leb wohl. Armer Cheolbert. Er hat kaum etwas gesagt. Wann? Ich stieß ihm den Drachendolch ins Herz. Nein. Nur ein kurzes, leises Wimmern. Dann nichts mehr. Du krankes Stück Scheiße! Was ein Mann nicht alles tun muss. Man muss Prüfungen bestehen, Freunde verraten, nur um sein Schicksal zu erfüllen. Um immer wieder der Königstöter zu sein. Verräter! Cheolbert war... Wie ein Sohn für mich, ja, ja! Also kämpfe, Wolfsmahl, bis zum glorreichen Tod! Für ein Leben, Eivor! Ein Kampf hoch über der Welt! Valhall wartet! Nicht zu überbieten. Ich bin schon schnell. Blute wie Cheolbert. Thank you.
Geschehnisse. Als ich Goriath erschlug, hast du den Kauf. Bei unerwarteter Gewalt verkriechst du dich. Blute wie Cheolbert. Blute wie Cheolbert. In meinen jüngeren Tagen wärst du längst tot. Warte einen Moment, Eivor. Ich muss dich etwas fragen. Ich fühle mich gut. Todsehnst. Blute wie Cheolbert. Pass auf! Blute wie Cheolbert. Langer Weg endet. Die Valkyria kommt. Meine Axt, Eivor. Gib mir meine Waffe. Vielleicht kann Odin dich gebrauchen, obwohl du es nicht verdient hast. Bring ihm keine Schande. Ich höre ihre Flügelschläge. Bringt seine Überreste nach Quadfort. Wir verabschieden ihn dort. Und schickt einen Boten zu Ober. Sagt ihm, dass sein Bruder tot ist. Eivor, sei gegrüßt. Wieder trübt ein dunkler Tag unseren Sieg. Bischof. Ober. Er starb durch die Hand eines Britonen. Ich kann nur ahnen, welche Schande mein Bruder in seiner letzten Stunde gespürt haben muss. Ohne diesen Frieden. Ich erschlug ihn. Du? Nachdem Frieden geschlossen wurde, hat Ivar Cheolbert ermordet und es Rodri angehängt, um sich an ihm zu rächen. Und woher weißt du das alles?
Er hat es mir selbst gesagt. Ich bin ein großer Freund der Wahrheit, Eivor. Aber das... Es ist schwer, das zu hören. Ist er gut gestorben? Er starb als Kämpfer, in all seinem Ruhm. Also so, wie er wollte. Ohne Eivor können nun endlich Ruhe und Frieden einkehren. Immerhin etwas. Ich tröste mich mit dem Gedanken, dass ich ihn im Walhall wiedersehe. Mit der Axt in der Hand. Das wirst du. So oder so. Er lebte nach seinen eigenen Regeln. Welcher Mann kann mehr behaupten? Er war ein Mann der Widersprüche. Er hat mich oft überrascht und in Erstaunen versetzt. Doch nicht alle Männer leben, um verstanden zu werden. Wir müssen ihn gebührend verabschieden. Ich bereite ein Schiff für seine Verbrennung vor. Bischof, schick eine Nachricht an Königin Angarad, dass ihr Mann durch Verrat starb und Eivor den Preis dafür bezahlt hat. Sobald ich dazu komme. Haben wir von König Ceolwulf gehört? Seine Trauer muss grenzenlos sein. Es hat ihn erschüttert. Und doch macht er neue Pläne für diesen Shir. Ich soll Aldermann werden. Somit erklärt sich Shrobeshir zu deinem Freund und Verbündeten. Und wird es bis ans Ende meiner Tage bleiben. Ich danke dir, Bischof. Gott sei mit dir, Eivor. Wo immer du auch bist. Schroffer Stifter von Schlachtgesängen. Auf loderndem Wellenrost segelt er, knochenlose dem besungenen Ruhm entgegen. Wind weht über das Wasser. Die Schwingen der Schildkröten schlagen, um einen König zur Brut ins Totenhalle zu bringen.